Wir können schon sagen, dass antimuslimischer Rassismus sehr im Kommen ist und auch Hass gegen Geflüchtete. Also das sind so zwei Aspekte, die wirklich sehr dominant sind. Rassismus ist einfach ein Phänomen, das mannigfaltige Aspekte hat. Nach unserer Arbeitsdefinition ist eine rassistische Diskriminierung dann gegeben, wenn eine Einzelperson oder eine Gruppe aufgrund der Herkunft, der Hautfarbe, der Sprache oder der Religion in irgendeiner Form eine schlechte Behandlung oder eine Benachteiligung widerfährt dieser Gruppe. Dann reden wir von einer Diskriminierung. Es gibt da verschiedene Ebenen, wo Rassismus sozusagen vorkommt. Es gibt die institutionelle Ebene, die strukturelle und die individuelle Ebene. Auf der individuellen Ebene schauen wir, dass wir die Betroffenen einzeln stärken, schauen, dass sie zu ihrem Recht kommen. Aber ganz wichtig ist auch die Arbeit, sozusagen die Öffentlichkeitsarbeit, damit man auf institutioneller und struktureller Ebene eine Veränderung erwirkt und sozusagen diesem Phänomen überhaupt vorbeugt, damit solche Vorfälle überhaupt nicht vorkommen. Rassismus und Hass im Netz wirken sich wirklich sehr massiv auf das Leben der Betroffenen, aber auch auf das Leben der Zeuginnen aus. Ja? Insofern kann man sagen, dass dieses Phänomen sozusagen nicht nur auf Einzelfallebene negative Auswirkungen hat, sondern gesamtgesellschaftlich. Es ist ganz wichtig, dass hier eine gewisse Awareness der gesamten Gesellschaft vorliegt, dass Personen aufgrund ihres So-Seins nicht herabgewürdigt oder diskriminiert werden sollen. Und da benötigt es wirklich eine Kultur des Hinschauens, eine Kultur des Kritischseins, des Nachdenkens und auch eine Kultur des Positionbeziehens. Also ich finde, dass wir jeder Einzelne in dieser Gesellschaft die Aufgabe haben, auch Zivilcourage zu zeigen. Zivilcourage ist Mut, in einer unangenehmen Situation in der Öffentlichkeit sozusagen aufzustehen und irgendetwas zu tun, um diese Situation zu unterbinden. Ja? Also einfach in die Situation einzugreifen, nicht einfach weiterzugehen oder es nicht sehen zu wollen, weil Probleme gibt es in unserer Gesellschaft und dadurch, dass wir nicht hinschauen, verschwinden sie nicht einfach. Zivilcourage bedeutet aber nicht, dass man jetzt sich in irgendeine ganz gefährliche Situation hineinlässt und wie ein Held die Situation komplett löst. Und kann zum Beispiel einfach nur sein, dass man, wenn man beobachtet, dass jemand rassistisch beschimpft wird, dass man stehen bleibt und beobachtet und sich als Zeuge zur Verfügung stellt, sofern die Polizei einschreitet, dass man die Polizei informiert und einfach, dass man es sieht. Ja, viele Betroffene melden uns, dass nicht sozusagen nur das Element, dass sie rassistisch beschimpft oder gedemütigt wurden, für sie so massiv war, sondern vielmehr, dass so viele Menschen da nur zugeschaut haben und nichts gemacht haben. Also unter dem leiden die Menschen sogar viel, viel mehr. Also wirklich, ich ermutige jeden, wenn er etwas sieht oder sie, dass man zumindest stehen bleibt, dass man vielleicht nach dem Vorfall zu der Person hingeht und sagt, es tut mir leid, dass Ihnen das passiert ist, ich habe mich nicht getraut, da einzugreifen, aber wenn Sie jetzt zur Polizei gehen wollen, hier bitte meine Visitenkarte, ich stelle mich gerne als Zeuge oder Zeugin zur Verfügung. Das ist schon eine sehr große Erleichterung und eine Stärkung des Betroffenen und da möchte ich wirklich jeden ermutigen, das zu tun. Uns von Zara Training ist es total wichtig, dass Menschen, die ein Training bei uns besuchen, durch die 4 Schritte der Zivilcourage geleitet werden und jeder Schritt auch besondere Aufmerksamkeit bekommt, damit man dann in Notsituationen seine soziale Verantwortung auch wirklich mutig zeigen kann. Was sind diese 4 Schritte der Zivilcourage? Das ist einmal, es braucht das Wahrnehmen. Ich muss überhaupt eine Situation, dass jemand in Not ist oder meine Werteüberzeugungen in Gefahr sind, das muss ich überhaupt einmal wahrnehmen und beobachten. Dann üben wir mit allen immer ganz stark das Einschätzen. Jede Person bringt eine unterschiedliche Geschichte mit, hat unterschiedliche Erfahrungen gemacht und dementsprechend schätzt sie Situationen auch unterschiedlich ein. Dann geht es darum, auch wirklich Verantwortung zu übernehmen, das heißt, sich zu überlegen, welche Wertüberzeugungen sind mir so wichtig, dass ich dann auch ins Handeln gehen würde. Und beim Handeln brauche ich auf der einen Seite ein Wissen. Das kann mir sehr helfen, zum Beispiel, dass ich Notsignale in der U-Bahn setzen kann oder in meinem Handy auch wirklich eingespeichert habe, Polizei, Feuerwehr, Rettung
Und das andere ist einfach auch die Handlungskompetenz. Also neben dem Handlungswissen üben wir zum Beispiel auch ganz stark in Rollenspielen das Handlungswissen und die Handlungskompetenzen. Weil je mehr ich was schon einmal geübt habe und ausprobiert habe, desto selbstbewusster fühle ich mich dann in der Notsituation und kann einfach eingreifen. Wir arbeiten immer mit den Beispielen, die uns erzählt werden von den Teilnehmern und Teilnehmerinnen. Beschimpfungen, Beleidigungen, Gewaltsituationen, die beobachtet werden. Und anhand von den Beispielen arbeiten wir dann die Schritte durch, was könnte ich tun. Und da ist ganz wichtig für uns, dass wir auch so den Blick öffnen, ich kann dazwischen gehen, kann aber das Risiko mit sich bringen, dass ich selber attackiert werde und zum Opfer werde in der Situation. Bei physischen Übergriffen macht es Sinn, zum Beispiel abzulenken, indem ich zum Beispiel Lärm mache. Wir haben bei Zara auch Trillerpfeifen, um einfach die Aufmerksamkeit woanders hinzulenken. Oder eine andere Strategie, die auch sehr wirksam sein kann und wo ich das Risiko dann nicht so stark alleine trage, ist einfach, dass ich schaue, dass ich andere dazu hole. Weil in dem Moment, wo ich andere dazu hole, addiere ich die Kompetenzen und teile die Verantwortung und kann das auch vielleicht besser koordinieren. Und was ich auch immer versuchen kann, ist zu schauen, wer ist verantwortlich für diesen Raum. Also sei es zum Beispiel in der Schule, hole ich Erwachsene dazu oder sei es im öffentlichen Raum, dass ich mir überlege, wer ist dort jetzt bei den öffentlichen Verkehrsmitteln jemand, der mit mehr Autorität auch da mir helfen kann beim Einschreiten. Bei vielen ist wirklich sozusagen dieses fehlende Selbstbewusstsein, dass ich weiß, was ich in der Situation tun kann. Man weiß einfach von Studien, dass je mehr man das geübt hat, je mehr man zivilcouragiertes Eingreifen geübt hat, desto eher tut man es dann auch, weil man einfach schon einmal das Erfolgserlebnis hatte und sich selbstbewusst und sicher fühlt in dem Moment, dass es auch einfach gut ausgeht. Es braucht schon auch immer diesen Schritt, dass ich mir sage, das ist mir jetzt wichtig, ich bin jetzt da an diesem Ort und möchte nicht, dass das passiert. Es liegt jetzt an mir und ich sollte was tun. Sonst tut es nämlich niemand.